Zar Nikita und seine vierzig Töchter Zar Nikita, reich und mächtig, Lebte lustig, lebte prächtig, War vielleicht kein Bösewicht, doch auch Gutes tat er nicht. Meistens mußte er sich plagen, Tags mit Ess und Trink gelagen Und mit seinen Frauen bei Nacht, Bis sie ihm zur Welt gebracht, Vierzig Töchter, die vergleichbar Gottesengeln, Unerreichbar klug und lebenswert und schön, Welche Wonne nur zu sehen, Diese Köpfchen, diese Haare, diese holden Augenpaare Und die schlanken Beine gar, All das schien bestimmt für wahr, Männer auf die Knie zu zwingen Und um den Verstand zu bringen, Fehlte nicht zu ihrem Leid Allen eine Kleinigkeit. Doch wie soll ich das erklären? Soll ich's wagen, mich nicht scheren Um Gesittung und Moral, sei's drum, Schließlich ist's egal, Ob pedantische Zensoren, Mucker, Heuchler und Pastoren, Lautheitsgleiche Wittoschrein, Also diesen Jüngferlein Fehlte zwischen ihren Beinen? Nein, das mag zu deutlich scheinen, Lieber Gott, wie fang ich's an, Ob man's so umschreiben kann? Venus, reizen mein Gelüste Nur dein Mund und deine Brüste, Ach, der liebe letzter Traum Ist ein Nichts, ein Zwischenraum. Nun den Töchterchen des Zaren, Die so lieb und lustig waren, Und so holden angesichts, Fehlte eben dieses Nichts. Trug nicht solcherlei Entartung Schließlich jedes Manns Erwartung? Ach, der Zar war fassungslos, Und nicht minder schwer Verdross es die mütterlichen Damen. Als das Volk dann durch die Ammen Diesen Hofskandal erfuhr, Sperrte jeder sprachlos nur auf das Maul, Doch was er dachte, sagte keiner. Alles lachte, heimlich bloß, Man kann's verstehen, Um nicht nach Nerčinsk zu gehen. Sämtliche Lakaien und Ammen Rief der Zar deshalb zusammen Unverbot, dass irgendwer Noch darob ein Wort verlör. Keiner soll sich mehr erfrechen, Laut von Fleisches Lust zu sprechen, Damit meinen Töchtern Nicht Liebeskram die Herzen bricht. Weibern, die sich lustig machen Über meine Töchter gar Über ihr Gebrechen lachen, Drohte der erzürnte Zar, Schneide ich die Zunge raus Und den Männern frei heraus Sei's gesagt, Ihr sollt nicht meinen, Dass ich scherze, Das Gemächt. Hart war dies, Jedoch gerecht. Und so gab es schließlich Keinen, der Gehorsam nicht gezeigt, Dem Dekret sich nicht gebeugt, Alle hielten steif die Ohren, Waren um ihr höchstes Gut Stets wohlweislich auf der Hut. Manch ein Weib gab schon verloren Ihren rätseligen Mann, Doch der dachte unverfroren, Fing sie doch zu schwätzen an, Denn er wünschte sie zum Teufel. Als die vierzig Jüngferlein Heiratsfähig ohne Zweifel Schienen allesamt zu sein, Da berief der fromme Zar Heimlich zu sich die Bojaren, Denn kein Diener soll's erfahren, Legte seinen Kummer dar, Bat sie, Rat ihm zu erteilen, Wie das Übel wär zu heilen. Aus der Würden Trägerkor Trat ein Greiser Ratsher vor Und verneigte sich vor allen, Da ihm grad was eingefallen, Tippte sich der alte Tropf Plötzlich auf den kahlen Kopf Und begann drauf loszuschwitzen. Weiser, edler Zar, Verzeiht gnädigst mir Die Dreistigkeit meiner Rede, Nicht verletzen möchte ich Anstand und Moral, Doch ich kann in diesem Fall Nicht vom Sumpf der Wollust Schweigen, Die vergangenen Zeiten eigen. Eine üble Kupplerin, Der ich einst begegnet bin, Weiß nicht, wo sie dann geblieben Und was sie seitdem getrieben, Galt als Hexe und Verstand Von der Heilkunst allerhand, Sie zu finden, muss gelingen, Einzig sie kann Rettung bringen. Sucht die Hexe, findet sie, Schrie der Zar, Gleichgültig wie, Sollte uns das Weib Lügen Hintergehen frech betrügen, Mag man mich ein Hunsfot nennen, Gäbt zum Rosenmontag Ich nicht Befehl, sie zu verbrennen, Doch Gott hilft uns sicherlich. Heimlich ließ er von Kurieren Nach der Hexe spionieren, Rundherum im ganzen Land Wurden Boten ausgesandt, Sie durchsuchten alles gründlich, Doch wohin ihr Blick auch drang, Allerwegen unauffindlich Blieb das Weib zwei Jahre lang. Endlich konnte nach wildem Ritte Einer eine Spur erspähen, Sah im Wald dann eine Hütte Tief versteckt im Dickicht stehen, Eigenhändig ohne Zweifel Führte ihn dorthin der Teufel, Und fürwahr erfand darin Die gesuchte Zauberin. Als Gesandter seines Zaren Konnt er Höflichkeit sich sparen, Trat gleich ein, ganz ungeniert, Sagte, was ihn hergeführt, Was den Zarentöchtern fehlte. Ehe das erst zu Ende erzählte, War der Alten völlig klar, Was des Zaren Auftrag war. Aus dem Haus hieß sie in Gehen, Keinesfalls sich umzusehen. Fort, schrie sie, Sonst pack dich Tropf, Böses Fieber gleich beim Schopf. Komme wieder nach drei Tagen Meine Antwort zu erfragen, Doch beim ersten Frührotschein. Dann schloss sich die Hexe ein, Unter Kesselglut zu schüren Und den Satan zu zitieren, Und der Teufel kam und gab Selbst ein Kästchen bei ihr ab, Voll von jenen Gottesgaben dran Sich Wollestlinge laben, Jede Farbe war parat, Ganz zu schweigen vom Format. Doch die Hexe reservierte Für die Zarentöchterlein Nur die schönsten Und sortierte wohlverpackt In Tüchlein fein Sie ins Kästchen wieder ein. Als der Bote nach drei Tagen Wieder kam, gab sie's ihm mit, Hieß ihn heimwärts schnell zu jagen, Schenkte für den langen Ritt Ihm ein Geldstück noch zum Lohn, Eiligst brauste er davon. Aber schon nach ein paar Stunden Spürte Hunger er und Durst, Machte Rast und ließ sich Munden Wodka, Brot und Speck und Wurst, War als ordentlicher Mann Wohlversorgt mit Trank und Essen, Während auch sein Gaul Indessen friedlich graste, Fing er an, sich den Lohn Schon auszumalen, Den der Zar spendieren könnte. Ob er Tausende wird zahlen Und zum Grafen ihn ernennt, Doch was schickt das Weib dem Zaren, Was ist in dem Kasten drin, Allzu gern möchte er's erfahren, Leider, ach, verschloss sie ihn. Neugier wachsen und begehren. Noch steht seine Furcht davor, An das Schloss presst er sein Ohr, Aber nichts ist drin zu hören, Schließlich schnuppert er daran, Fährt zurück und ruft, Beim Teufel! Ja, das ist doch ohne Zweifel! Na, das seh' ich mir gleich an! Doch kaum hat er aufgebrochen, Die Schatulle schwirrte schon, Was darin so gut gerochen, Wie ein Vogelschwarm davon. Ringsum ließen sie sich nieder, Wiegten auf den Zweigen sich, Rief nach ihnen flehentlich, Unser Bursch auch immer wieder, Streute er auch Stück um Stück Seinen Zwieback aus. Vergebens! Keines kam zu ihm zurück, Alle freuten sich des Lebens Mehr in Freiheit, Statt im engen, dunklen Käfig Sich zu drängen. Schließlich kam des Wegs gezogen Just ein altes Weib daher, Tief gebeugt, krumm wie ein Bogen, An der Krücke keuchend schwer. Und der Bursch fiel ihr zu Füßen, Meine Vögel! schrie er, Sieh, ließ ich fliegen, Schrecklich büßen werd ich's Mutter, Sag mir, wie krieg ich sie Ins Kästchen wieder. Und die Alte hob den Kopf, Spuckte aus, sah auf ihn nieder, Zischte nur, heul nicht, du Tropf, Hast dich übel zwar vergangen, Doch nicht schwer ist's, sie zu fangen, Denn sie wissen, wo ihr Platz, Knöpf nur auf den Hosenlatz. Danke, sprach er, Und ließ sehen, Was man sonst nicht zeigt, So frei. Kaum jedoch war dies geschehen, Flog der Schwarm auch schon herbei. Um nicht Schlimmeres zu erfahren, Faßte er die Vögelein, Sperrte alle wieder ein, Und ritt weiter heim zum Zaren. Von den Töchtern setzte jede Fröhlich ohne Widerrede Einen in ihr eigenes Nest. Und dann gab der Zar ein Fest, Sieben Tage ging die Fete, Zächte man in Saus und Braus, Dreißig Tage schlief man aus, Und dann kriegten alle Räte Von des Zaren eigener Hand Und umgehängt ein Ordensband. Auch der alten Hexe Sandte Zar Nikita Ein Gedenk ihrer Künste Als Geschenk, Eine ziemlich abgebrannte Kerze, Ein Museumsstück, Und zu ihrem höchsten Glück, Was erstaunenwohl erregte, Zwei in Spiritus gelegte Schlangen, Sowie zwei Skelette Aus demselben Kabinette. Auch der Bote ward bedacht. Damit schließ ich. Gute Nacht!